Ist dein Passwort sicher genug? In diesem Video gebe ich dir einfache Tipps für sichere und leicht zu merkende Passwörter. Wir müssen uns immer mehr Passwörter merken. Eins direkt für die Anmeldung am Computer, fürs Online-Banking, Online-Shopping, die ganzen sozialen Netzwerke und. Viele wählen deshalb besonders einfache Passwörter. Einige Klassiker sind zum Beispiel 123456, Hallo, Test, Passwort oder Hallo 123. Leicht zu merken? Ja, keine Frage. Sicher? Nein, überhaupt nicht. Denn gerade weil solche Standardpasswörter so beliebt sind, werden die von böswilligen Hackern natürlich als erstes ausprobiert, um damit deine Konten zu knacken. Und das muss ein Hacker nicht mal selbst tun. Der lädt sich einfach eine Liste mit den meistgenutzten Passwörtern aus dem Internet, sogenannte Wortlisten, und lässt einen Computer die Arbeit erledigen. Viele wählen deshalb individuellere Passwörter, meistens allerdings aus persönlichen Daten wie dem eigenen Namen oder den Namen des Partners, des Kindes, Haustiers, vielleicht dem Lieblingsverein oder Hobby oder der Lieblingsband. Das kombiniert man dann mit einem Geburtsdatum oder irgendeiner anderen Zahl, vielleicht einer willkürlichen Zahl, und raus dabei kommen solche Passwörter wie Björn 123, Romy 2018 oder Laufen 1. Die sind auch noch sehr leicht zu merken, weil die beziehen sich ja auf deine persönlichen Daten, aber leider total unsicher. Denn persönliche Daten sind ja keine geheimen Daten und Hacker haben sich darauf spezialisiert, diese Daten zusammenzutragen. Und daraus können die dann sehr leicht dein Passwort erraten. Jetzt denkst du dir vielleicht, haha, ich habe mein Passwort aber sicherer gemacht, denn ich habe ja noch ein Sonderzeichen eingefügt oder ich habe vielleicht absichtlich die Groß-Kleinschreibung verändert oder einen Buchstaben durch eine ähnlich aussehende Zahl ersetzt. Das heißt, aus Björn 123 wird dann plötzlich 8JOER, großes N, 123 Ausrufzeichen. Das ist jetzt nicht mehr so ganz leicht zu merken, denn du musst dich ja daran erinnern, welche Regeln du da angewendet hast, um dieses Passwort künstlich sicherer zu machen. Aber es ist auch nicht nennenswert sicherer. Warum? Hat ein Hacker erstmal deine persönlichen Daten zusammengetragen, dann kann er daraus ganz einfach eigene Wortlisten bauen. Und diese Wortlisten berücksichtigen alle möglichen Variationen von deinen Daten. Auch solche wie geänderte Groß-Kleinschreibung oder irgendwelche Vertauschungen oder Ersetzungen. Also auch das ist nicht sicher. Möchtest du es einem Hacker wirklich schwer machen, dann verwendest du eine zufällige Kombination von Kleinbuchstaben, Großbuchstaben, Zahlen und Sonderzeichen. Also zum Beispiel N7P Raute X3-R. So ein Passwort ist sicherer, denn ein Hacker kann das jetzt nicht erraten. Der muss wirklich jede Kombination von diesen Zeichen durchtesten, durchprobieren, also wie bei einem Zahlenschloss am Fahrrad. Und das kann je nach Länge des Passworts sehr, sehr lange dauern. Aber so ein sicheres Passwort hat ein ganz anderes Problem, denn du kannst es dir nicht so leicht merken und damit ist es ein schlechtes Passwort. Ein schlechtes Passwort ist eins, was andere, also auch Computer, leicht erraten können oder du dir überhaupt nicht merken kannst. Bei einem guten Passwort ist es genau andersrum. Das ist für andere kaum oder überhaupt nicht zu erraten. Du kannst es dir aber leicht merken. Und dafür gibt es einen ganz einfachen Trick. Du musst dich nur vorher von dem Gedanken befreien, dass ein Passwort ein einzelnes Wort sein muss. Benutz einfach einen kurzen Satz ohne Leerzeichen. Sowas nennt man eine Passphrase. Ein Beispiel: Juhu, heute gibt es Bananensuppe. Das ist definitiv sicher, denn den kann man nicht so leicht erraten. Das gilt allerdings nur, wenn deine Passphrase kein bekannter Satz aus einem Film oder einem Lied oder einem Buch ist, denn dann könnte man es ja irgendwie wieder
erraten oder mit einer Wortliste herausfinden. Und auch hier keine persönlichen Daten in diese Passphrase einbauen. Am besten ist es sogar, wenn du wirklich ein Buch nimmst, blätterst das durch und wählst dir eine Handvoll zufälliger Wörter raus. Die müssen auch überhaupt keinen Sinn zusammen ergeben. Sowas wie korrekt, Pferd, Batterie, Stapel. Und jetzt stell dir mal vor, da liegt ein Stapel von Batterien. Ein Pferd kommt angeritten und sagt, oh, ein Batteriestapel. Und du antwortest, korrekt. Korrekt, Pferd, Batteriestapel. Schon hast du es dir eingeprägt und es ist sehr sicher. Experten empfehlen, dass so eine Passphrase mindestens aus 5 bis 6 Wörtern besteht. Die müssen auch nicht sehr lang sein, diese Wörter, aber auch das sind nur Empfehlungen und keine harten Regeln. Wenn dein Passwort zum Beispiel 1, 2, 3, 4, 5, 6 ist oder aus dem Namen und dem Geburtsjahr deines Kindes besteht, dann ist ja eine Passphrase aus nur 3 oder vielleicht 4 Worten schon eine deutliche Verbesserung. Wenn du jetzt aber überall die gleiche Passphrase verwendest, dann setzt du dich wieder einem Sicherheitsrisiko aus. Warum? Wird zum Beispiel irgendeine Seite gehackt, wo du dieses Passwort verwendest, dann könnte ein Angreifer ja auf alle anderen Webseiten auch zugreifen. Aber keine Panik, du musst jetzt nicht Dutzende von neuen Passphrasen dir ausdenken. Ich empfehle dir genau das Gegenteil. Benutze lieber ein Programm, um deine Passwörter zu verwalten, einen sogenannten Passwortmanager. Was macht so ein Passwortmanager? Der schlägt dir total sichere Passwörter vor. Die sind so sicher und komplex, die kannst du dir überhaupt gar nicht mehr merken. Aber das musst du auch gar nicht. Das erledigt ja der Passwortmanager für dich. Und wenn du dich irgendwo anmelden möchtest mit diesen Passwörtern, dann füllt der Passwortmanager im besten Fall diese Passwörter auch schon für dich aus. Total nützlich und du musst dir weniger Passwörter merken. Ganz ohne ein Passwort geht es allerdings auch nicht. Du brauchst hier meistens ein Haupt- oder ein Master-Passwort, denn deine Passwörter sind ja auch geschützt, die sind ja verschlüsselt gespeichert. Aber für sowas eignet sich natürlich perfekt eine Passphrase. Wenn du mit Apple arbeitest, dann empfehle ich dir den iCloud Schlüsselbund. Den benutze ich selber und dazu habe ich auch schon mal ein Video gedreht. Das Schöne, der ist auf deinem Mac, auf deinem iPhone und deinem iPad schon installiert. Du musst ihn nur anschalten und kannst loslegen. Und der ist auch so gut integriert in das System und lässt sich sehr einfach benutzen. Wenn du dich zum Beispiel irgendwo anmeldest an deinem Computer, dann werden diese Anmeldeinformationen für dich gespeichert. Und besuchst du die Webseite mit deinem iPhone, dann musst du die Anmeldung nur mit deinem Fingerabdruck freigeben und schon bist du angemeldet. Also total komfortabel. Bevor es den iCloud Schlüsselbund gab, habe ich ein Programm namens OnePassword benutzt. Das war damals so der beliebteste Passwortmanager für den Mac. Vielleicht ist er es immer noch. Der ist allerdings nicht kostenlos, sondern kostenpflichtig, aber bietet auch sehr viele Funktionen fürs Geld. Mittlerweile läuft er nämlich auch unter Windows, Linux und sogar Android. Und er bietet auch Funktionen, um diese Passwörter auf all deinen Geräten zu verteilen. Aber das sind auch nur 2 von vielen Passwortmanagern. Wenn du auf die Suche gehst, bin ich sicher, dass du den für dich optimalen Passwortmanager findest. Also nochmal kurz zusammengefasst. Erstens, Passphrasen statt Passwörter, denn die sind für andere schwer zu erraten, aber du kannst sie dir leicht merken. Stichwort: korrekt, Pferd, Batteriestapel. Und zweitens, benutze einen Passwortmanager, dann musst du dir weniger Passwörter merken. Wie immer, wenn du Fragen hast, dann lass mir gerne unten einen Kommentar. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Video. Tschüss!